Hallo meine Lieben, ich bin Sophie und wollte euch ein schönes Weihnachtsliedchen trellern. Eine echte Sängerin wärmt sich natürlich erstmal auf. Für die goldenen Stimmbänder, wisst ihr? Du römifasol, du römifasol, du römifasol, famiridu! Den Beat bitte. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wir grüns in deine Blätter, yeah! Du grüns nicht nur zu Sommerzeit, nein, auch im Winter wenn es schneit. Auf Tannenbaum, auf Tannenbaum, die Grainsen und Dino Blasher, yeah! Dankeschön!